Bei denen haben wir ja eh keine Chancen. Warum? Na, weil wir Sächsisch sprechen. Und Sächsisch ist doch ein schöner und höchst melodischer Dialekt. Das weiß ich auch. Aber in Bayern kommt er nicht so gut an. Ich weiß auch nicht, wieso. Was machen wir da bloß? Ich hab da eine Idee. Das ist eine großartige Sache. Bayerisch Menthol, das Mundspray für den besonderen Dialekt. Da, probier mal. Unsinn. Das funktioniert doch nie. Wie soll denn das funktionieren? Das kann ja gar nicht gehen. Und das, ich red ja gar kein Sächsisch mehr. Das ist der Wahnsinn, das Zeug. Na ja, jetzt könnt mer's doch probieren mit den zwei Dirndl, oder? Das machen wir. Servus, wie geht's euch? Wollts was trinken? Vielleicht ein Bier oder einen Schnaps? Und du, sag mal, was hat der gesagt? Ich glaub, die wollen uns ein Getränk ausgeben, ne? Mit dem Spray hätten wir uns sauber sparen können. Naja, halb so wild, die Wirkung wird ja bald wieder nachlassen. Max, das geht doch wieder weg, oder? Max, ich kann mich nie mehr bei meine Verwandten in Dresden blicken lassen. Prost. Prost. Bayerisch Menthol, das Mundspray für den besonderen Dialekt. Zu Risiken und Nebenwirkungen lesen Sie die Packungsbeilage und fragen Sie Ihren Arzt oder Apotheker.